Ich bin hier in einem Wald unterwegs, in dem ich schon mal öfter Pilze gesammelt habe. Und zwar einen ganz bestimmten Pilz. Und ich wollte eigentlich ein Video machen dieses Jahr zu diesem Pilz, mit irgendeinem Rezept zu diesem Pilz. Deswegen habe ich mir ein Rezept überlegt und wollte das jetzt eigentlich heute erstmal testen. Und wollte Pilze sammeln. Jetzt ist es aber so, dass in diesem Waldabschnitt, wo ich normalerweise sehr viele von diesen Pilzen finde, heute nur alte, platte, ja, schon etwas gammelnde Pilze zu finden sind. Die Idee war eigentlich, ich hole mir heute einen, probiere das aus, wenn es gut ist, gehe ich nochmal her und sammle noch mehr ein. Jetzt bin ich mir aber nicht sicher, ob das was wird, denn heute habe ich jetzt tatsächlich nur 2 gute Pilze gefunden. Deshalb möchte ich euch die aber heute schon mal zeigen, falls das nichts wird. Und zwar geht es nämlich um die Parasole, einer der bekanntesten Speisepilze, die man hier bei uns so finden kann. Hier ganz versteckt habe ich tatsächlich noch 2 gute gefunden. Und das sind auch wirklich Prachtexemplare. Wunderschöne, sehr große Pilze. By the way, hier ist meine Hand im Vergleich. Großer Pilz, eigentlich fast nicht zu verwechseln. Super Speisepilz. Der Klassiker ist, die Leute machen das gerne wie so ein Schnitzel paniert. Ich will was anderes ausprobieren und das möchte ich erst testen. Deswegen werden die jetzt noch nicht für ein Video benutzt, aber ich nehme mir mal wenigstens einen davon mit zum Test. Kurzes Update dazu, wie ihr ja an dem Titel von dem Video schon sehen könnt, habe ich aus dem Pilzkram kein Video gemacht. Der Grund dafür noch schnell, ihr könnt sehen, vielleicht an dem Bild, ich hatte mir das vorgestellt wie so ein Sandwich, oben ein Pilz, unten ein Pilz und dann gefüllt mit, in dem Fall, einer Spitzkohl-Speck-Pfanne, wenn man so will. Und das war auch sehr lecker, aber vor allem war diese Spitzkohl-Speckkiste sehr lecker. Der Pilz auch für sich, aber von dem, wenn man das Gericht als Ganzes betrachtet, da muss ich sagen, der Pilz selber war das am wenigsten Interessante an dem Gericht, was den Geschmack angeht. Und da der Pilz eigentlich die Hauptrolle sein sollte, habe ich gedacht, das ist nicht das Richtige, das macht keinen Sinn, das zu machen. Deswegen denke ich da nochmal drüber nach, was wir damit machen können, und heute gibt es erstmal was anderes. Lang ist es her. Ihr seht, neue Küche, beziehungsweise wir sind umgezogen, dementsprechend neue Küche. Nicht wie ich sie eingerichtet hätte, aber ich denke, wir kriegen hier trotzdem ein paar leckere Sachen zusammengeworfen. Ein Rezept, das ich auf jeden Fall noch machen möchte, das steht noch aus, dafür fehlt mir aber noch ein wichtiges Teil, deswegen heute nochmal nach langem wieder eine von Hensers schnellen Nummern. Ich habe Kartoffeln da, er hat einen Kartoffelpüree-Stampf gemacht und es klingt sehr lecker. Wir probieren es einfach mal aus. Auf geht's. Und dazu werden zuallererst mal diese Zutaten hier kochfertig gemacht. Also die Schälerei von dem Knoblauch alleine macht das Ganze schon zu keiner schnellen Nummer. So viel kann ich schon mal sagen. Die Kartoffeln mache ich ein bisschen klein, damit sie schneller garen. So, Kartoffeln aussetzen, schon mal ein bisschen Salz rein. Noch ein kleiner Topf für den Knoblauch mit Thymian und Olivenöl. Der Hensler hat jetzt hier auch Sesam dazu getan. Ich habe nur schon gerösteten Sesam. Den mache ich deshalb lieber später dazu. Viel Olivenöl, was diese Flasche mir jetzt gerade ein bisschen schwer macht, so dass es schon einigermaßen bedeckt ist. Ja, es ist viel Öl. Olivenöl ist teuer, aber das Öl kann man danach auch weiter benutzen. Und dann schmeckt es auch noch nach Knoblauch, also Win-Win. Beim Öl bin ich übrigens mit der Hitze mittlerweile schon fast auf 1 runtergegangen. Da muss man ein bisschen aufpassen, weil das natürlich die Hitze sehr gut hält. Und wenn die Platte immer wieder heizt, wird es irgendwann ein bisschen zu heiß. So, Kartoffeln sind fertig und abgegossen. Stattdessen geht jetzt die Pfanne auf die Platte. Der Knoblauch ist auch so gut wie fertig. Der ist tatsächlich, also ich bin jetzt auf 1 nur noch und muss es teilweise auch mal ausmachen. Also das muss man im Auge behalten. So, jetzt das Hackfleisch anbraten. Und das bleibt bei mir auch relativ pur. Er hat Chili mit reingemacht. Dafür eine frische Chili dafür zu kaufen, war irgendwie Quatsch. Bei mir kommt jetzt Chili-Salz rein, hat er auch ein bisschen reingemacht. Also da ist auch ein bisschen getrocknete Chili mit drin. Und weil es auch nicht so scharf sein soll heute, war es das auch an Chili schon. Ein bisschen Paprika mache ich mit dran. Der hat so einen Gewürzmix dran gemacht, den habe ich natürlich nicht. Aber das wird auch nicht nötig sein. Da ist wahrscheinlich auch nur Paprika, vielleicht Kreuzkümmel, irgendwas dran. Ein bisschen So-Salz. Und weißt du was, weil ich es habe und weil ich es gerne mag, tatsächlich noch ein bisschen Kreuzkümmel dran. Und dann schön knackig braten.
Und währenddessen siebe ich hier einmal das Öl durch. Das Öl fülle ich mir dann nachher in eine Flasche ab. Und alles, was nicht Öl ist, kommt jetzt erstmal hier rein, zu den Kartoffeln. So, jetzt müssen wir versuchen, den Thymian hier von den Ästchen runter zu bekommen. Na, was ist los? Der ist gut knusprig geworden. Ich glaube, den kriege ich am besten wahrscheinlich einfach mit den Fingern ab. Jo. Und jetzt muss das Ganze natürlich klein gemacht werden. Da kann man jetzt so einen Stampfer für nehmen oder auch einen Schneebesen oder so. Es ist jetzt recht weich gekocht alles, deswegen gucke ich mal, ob es nicht auch so schon ausreicht. Muss man natürlich ein bisschen darauf achten, dass man den Knoblauch auch wirklich zermatscht. Dass man nicht nachher so eine ganze Zehe noch da drin hat. Wie weich man das am Ende haben will oder wie klumpig noch, es ist ja ein Stampf, da kommt es drauf an, wie groß man die Stückchen am Ende noch haben will, das kann man dann selber entscheiden. Ich persönlich mag es tatsächlich ein bisschen creamy lieber. Der Hensler hat für die Geschmackstiefe noch einen Schuss Sojasauce reingemacht. Ich habe aber gerade gesehen, dass ich keine glutenfreie Sojasauce da habe und heute muss es dann mit glutenfrei sein. Deswegen keine Sojasauce, stattdessen, um trotzdem ein bisschen Tiefe reinzubringen, gebe ich einen kleinen Schuss, aber wirklich nur einen kleinen Schuss Rotwein mit dazu. Löscht das einmal kurz ab, hat auch den Vorteil, dass wir jetzt den Kram, der hier am Boden festgebacken ist, auch noch so ein bisschen ablösen können. Das ist nämlich alles Geschmack und den wollen wir natürlich mitnehmen. In die Kartoffeln gebe ich jetzt noch ein bisschen Creme fraiche, um das Ganze noch ein bisschen creamy zu machen. Natürlich auch für den Geschmack. Eine Flocke Butter gehört einfach dazu und auch noch ein bisschen von dem Öl. Nicht zu viel, erstmal gucken, wie es wird. Ich gebe das jetzt mal mit einer Gabel hier unter, dann habe ich nämlich auch noch die Möglichkeit, das nochmal so ein bisschen durchzuquetschen hier alles. Soweit so gut, aber auf jeden Fall muss noch Salz dran. Guter Knoblauchgeschmack. Wo wir dabei sind, mache ich jetzt auch den Sesam dazu. Den Sesam. Ich mache noch ein bisschen mehr von der Creme fraiche dran. Noch ein bisschen Säure. Und wisst ihr was? Das hat zwar der Hensler nicht gemacht, aber ein bisschen Zitrone kann das auch gebrauchen. Und natürlich gehört an Kartoffelpüree auch ein bisschen Kräuterchen. Deswegen machen wir jetzt noch ein bisschen Petersilie und Schnittlauch drauf. So, jetzt wollen wir das Ganze natürlich noch probieren. Hübsch aussehen tut es schon mal. Das Hackfleisch ist schön knusprig geworden. Ein bisschen höher, dass ihr auch alles sehen könnt. So, jetzt schauen wir doch mal einmal alles. Ich meine, es ist lecker, das ist Kartoffelpüree. Das ist tatsächlich, man denkt vielleicht erstmal, das ist ein Haufen Knoblauch, das wird alles übertünchen. Ist nicht der Fall. Es ist schön knoblauchig, nicht unangenehm, kann man auf jeden Fall sehr gut machen. Ich weiß nicht, ob es unbedingt den Aufwand mit dem Knoblauchgekoche da braucht. Oder ob man das nicht einfach schnell mit in die Pfanne schmeißen kann, ein bisschen anrösten dazu. Ich bin sicher, es ist insgesamt natürlich ein bisschen mehr Knoblauchgeschmack. Und ich habe jetzt das Knoblauchöl, also nochmal ein Plus. Aber das ist auf jeden Fall völlig in Ordnung, kann man machen. Ich bin am Überlegen, ob es vielleicht eher eine Beilage ist. Kartoffelstampf ist durchaus sättigend, dementsprechend kann man das auch als vollständige Mahlzeit hier nehmen. Also durchaus empfehlenswert. Es ist jetzt nicht super krass, es haut mich jetzt nicht mega vom Hocker, aber es ist ganz lecker, nicht schwer, günstig von den Zutaten her. Kann man schon machen. Vergesst nicht zu liken und zu abonnieren und den ganzen Kram. Und aufs nächste Mal kochen bin ich selber gespannt, weil ich das zum ersten Mal mache. Und es mir, so wie ich es kenne, sehr gut schmeckt und ich hoffe, dass ich es hinkriege. Also, seid dabei!